Drama Queens, der natürliche Genuss aus unkontrolliertem Anbau. Alles was ihr wollt, schon versprochen und wir haben noch nie ein Versprechen gebrochen. Versprechen braucht die Welt, wie ihr putzt den Filmbild, denn wir versprechen euch alles, sogar das Blaue vom Himmel. Und zum Abschluss noch unsere ganz persönlichen Favoriten. Dieser ICE hält auch in Wolfsburg. No, I did not have sex with that woman. Das Kind ist von dir. Let's talk about sex, baby! Die Sie gehören nur ein Speziast, weil sie wollte, dann würde sie sich anfangen zu segeln Wenn du sagst, Schatten, komm um sieben Dann stehst du schon am Kürtchen vor der Tür Sagst du merken, sagst du noch fliegen Komm die Kinder, find dich los, da sorgst du für Wenn du versprichst, am Anfang sagt mehr ich reist Dann fällt mir nicht so lange, schau aus Und das ist alles krank, eine leere Phrase Selbst in Null trägst du selbstverständlich raus Yes! Walk in the fruit water Walk in the fruit water And one, two, three, four, five, six, seven And one, two, three, four, five, six, seven Und wieder entspannen Schön loslassen, Quentin Tom Leandro Entschuldigung, entschuldigung Aber wissen Sie, was diese Waldorftröte ihrem ungeborenen an die Bauchdecke presst? Ja, gregorianische Gesänge Ich sag zu der, was im achten Monat? Ist das nicht ein bisschen spät zum Abtreiben? Kinder sind so herrlich, Kinder sind so schön Es ist immer wieder schön, auf den Spielplatz zu gehen Da spielen wir so herrlich, packen Kuchen Ist das schön, immer wieder Pferdchen zu suchen Also ich bin Anna Äh, so Ich bin immer ganz souverän und ernst und auch ernst zu nehmen Ich will nicht schon wieder basteln Ich will nicht schon wieder basteln Will auch schneiden, nicht kleben, nicht falten Ich will nicht schon wieder basteln Ich will nicht schon wieder basteln Wenn du fast sind, nicht pläten, nicht gestalten Nicht aus Wolle, nicht aus Watte, nicht aus Korn, nicht aus Papier Uregani und Kartoffeldruck erspart es mir Und im Internet, da gibt es ja so tolle Tipps Bastel doch mal mit Fimo oder Gips Ich kann diese Basteltipps nicht mehr hören Ich will nicht basteln Nicht allein und nicht mit den Göllern Deshalb fehlt dich ne gute Idee Tötetbastelelfer.de Und ich will, dass ihr beide sofort auszieht Mädels Danke Denn bei dir sieht's immer aus wie Sau Ich mein, ist das nicht seltsam für eine Frau Und so schlecht wie du macht echt kein Schwein Selbst auf deinen Rucolasalat Muss ich immer lang ins Bad Nur deshalb lad ich dich ein Ich bin zwar der Mann für dich Doch dass du auch die Frau bist Das bezweifle ich Denn mit dir Kann noch keiner leben Und egal was du brauchst Ich muss mich Übergeben Ich bin auch Anna Ich hab gar keine Locken Das ist ein Fake Jetzt wisst ihr's Oh Mann, der ist so süß Süß Süßer als Candy Säugt Anna Und hypnotisiert Aber 장in W Archives Ford Und die W Shouldn't Valley Das ist gemein Oh shit Ich ruf dich an. Es muss ja nicht gleich heute sein. Doch sicher irgendwann? Ich meine es wirklich ernst, nicht das Wolfgang... So was bisschen mot, so was vor Riii... Ich ruf dich an, Spornweide doch, der Anruf, der kam ja nieder... Die Hoffnung stirbt zuletzt. Und daran wehrtet sie Na, heute auf Deutsch... Trididididididididi! Ring-ring! Die Kommunikation ist abgerissen. Ich bin wahnsinnig aufgeregt, vor allem, weil ich gerade so ablenkende Gedanken auch habe. Also ich denke dauernd immer Sachen nach, die auf eine gewisse Art inspirieren und bespiegeln sind, die aber auch auf eine gewisse andere Art nicht unbedingt direkt mit dem Programm was zu tun haben. Der Ding ist so, da ist die Frau, geht zu ihrem Ernährungsberater, ne, dann kommt sie wieder nach Hause und sieht ihren Mann. Dann sagt sie zu dem Mann, mein Ernährungsberater hat zu mir gesagt, ich hab ein Busel wie ein 17-jähriges Mädchen. Da sagt der Mann, und was hat er zu deinem 40-jährigen Arsch gesagt? Und dann hat sie gesagt, von dir war überhaupt nicht die Rede. Na, du bist eine Flöte, du bist eine Flöte. Ich will nicht Rosen, ich will Blumen legen, ich will es haben und nicht drüber reden. Auf mich soll alles, was blüht, herniederregnen, wir sollen mehr als alle Wunder begegnen. Ich hab mal viel Geld, ich auch. Ich mach mir mal selbstständig, ich mach mir selbstständig. Selbstständig. Ey, hat er gelacht oder was? Ey, bei mir ist wirklich gelacht, Alter, haben wir Respekt, oder? Und wenn das Fläschchen Puffbrause schon 1.000 Euro kostet, dann könnt ihr euch ausrechnen, was ich als Tagesgage einstreicher. Baby, wir bringen dich ganz groß raus. Bestell dir eine OP für Körbchen Größe E. Sei ewig jung und schlank, noch besser Magertrank. Bleib gnadenlos schön und dumm wie unsere Heidi Klum. Ich bin der Pro-Pro-Pro-Pro-Pro-Pro-Pro-Pro-Prozent und lüb das Super-Super-Super-Talent. Hurt! Lass die anderen doch denken an die Alten ja doch nicht bliehen. Was erwartest du denn anderes als Drama Queen? Und immer dran denken. Was Drama Queen grüßt der Welt zu und sagte. Der Hunter-Tasche muss lebendig sein. Und das ist der Wahrheit. Drama, Drama, Drama Baby. Eine Weile gibt's zu viel. Drama, Drama, Drama Baby. Drama Baby, das ist viel. Das ist der reine. Der unverfälschte. Der hundertprozentige. Der absolut ungelogene. Wahrheit. Sagt und Abschied leise. Servus!